Das Wetter, das macht mir zu schaffen. Möchten Sie darüber reden? Es regnet die ganze Zeit. Und die Leute sagen, das ist schlechtes Wetter. Im Radio, im Fernsehen oder in der Zeitung, überall heißt es schlechtes Wetter. Aber ich mag Regen, ich liebe Regen. Für mich ist das kein schlechtes Wetter, für mich ist das gutes Wetter. Und das macht mich total fertig. Für mich ist das ein gutes Wetter. Für mich reicht es nicht. Für mich ist das ein gutes Wetter. An dem Wasser ist es nicht gemacht. Für mich ist das ein gutes Wetter. Und schrauben wir dir! Untertitelung des ZDF, 2020